Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, ihr seid fit und ready, weil heute gibt es ein neues Abenteuer. Auf jeden Fall habe ich hier den Wanderrucksack schon mal gepackt und auch der Militärschlafsack ist wieder am Start. Das heisst, es wird irgendwann in den Bergen gepennt. Und an dieser Stelle auch mal noch ein fettes Merci an alle, die bis jetzt den Kanal abonniert haben. Es ist sehr krass, wie es in den letzten paar Wochen, Monaten ist vorwärts gegangen. Es wird jetzt regelmäßig etwas kommen, auf jeden Fall. Und ihr seht das Ziel hier auf diesem Stuhl. Es ist draufgeschrieben worden vor gewisser Zeit. 1000 Abonnenten ist das Ziel bis Ende Jahr. Ich weiss zu 100%, dass wir das schaffen werden. Und falls du den Kanal noch nicht abonniert hast, es ist kostenlos, es würde mich freuen. Du bist ready? Ich sehe das, ich sehe das. Ja, Rucksack grösser als ich. Jetzt geht's los. Alter, hast du gern einen Rucksack? Am Rucksack? Bist du ready, Küsel? Ja, mit du. So, Foto, Foto, Foto sind. Oh. Ah, den tun wir dann ein bisschen abwechseln, weißt Der geht voll klar, im Fall. Ja, warte ab. Ja, du, weißt. Deine Stöcke muss anlegen. Alter, das ist unser Wanderer ready. Alter, 10 Jahre später. Das Bier, das ich dabei habe, nicht zu saufen, Alter. Wie viel Bier hast du dabei? 3 Liter. Ja, auch 16 Taschen dabei. Nein, das ist der schwerste. Ja. Trage doch das nicht alles rauf. Aber so auf Bergen musst du eben lieber starkprozentiges nehmen. Damit warm wird, meinst Erstens und zweitens, weniger musst du tragen, was gleich reinballert. Ja, meine Haare sind schon mal nass vom Schwitzen. Pulli auch. Und wir haben erst ein Viertel hinter uns. Das ist alles. Ja, wir erst nicht können, wir haben erst ein Viertel hinter uns. Wo ist die Motivation? Das ist Team Miri. Team Küssel. Ja, aber auch noch geniessen es. Richtig und richtig. Ja. Je mehr du trinkst, desto leichter wird der Rucksack. Genau. Oh, sehr schön, Miri. Das Zelt, wie hast du das so gefunden zum Tragen? Pass mal zu. Da hier haben wir den Steilweg und da hier der Chillig. Meistens, wenn es steil anfängt, hört es flach auf. Darum immer zuerst den Steil nehmen. Das Zelt nur mit den Fingern, dafür jetzt um den Hals montiert. Aber wenn es runterfällt, wirkt es mir einfach hier. Not macht erfinderisch. Aber es ist gleich noch angenehmer als in den Finger. Brauner läuft. Immer nicht mehr. Das ist alles Kopf. Ich muss sagen, über die Velotour, die wir gemacht haben, mal, habe ich jetzt mehr Ausdauer, wieder ein bisschen trainiert und so. Aber das hier, das ist heftig mit so viel Gewicht. Wenn man sich nicht gewöhnt ist, die Schulter zieht schon mal rein. Also das Dominanteste ist die Platere rechts. Wo hast du Plattern, Küsel? Alter, beide Fässer. Wirklich. Beide. So, liebe Leute, wir haben es geschafft. Wir sind oben angekommen. Der Küsel schon fleissig am Feuer machen. Wichtig. Wir haben sogar trockenes Holz gefunden per Zufall. Was meinst du dazu? Das andere für nichts aufgedreht. Ja, ey, und das Feuerli kommt schon langsam. Nur noch gut auf. So, wir sind jetzt im Zeltaufbau, wie man sieht, oder? Das Innenzelt steht schon mal. Und jetzt kommt noch das Aussenzelt. Das ist wie ein Zirkuszelt, ganz ehrlich. Und es schlafen sogar Clowns drin. Safe. Miri, wie läuft's mit den Blattern? Ich sehe keine Platte, es tut nur weh. Ah, der hat einfach ein bisschen geripst. Alle, 3, 2, 1. Das ist mal ein potentes Zelt. Da kann man das Zelt nicht mithaben, das ich auf der Veloreise hatte, oder? Merci, Joschu übrigens. Ja, bitte, bitte. Sie haben alle überlebt, Alter! Sie sind noch ganz. Was hat er überlebt? Alle vier haben überlebt. Ah, nicht so in dem beim Reffen. Ja, genau, das habe ich erst. Oh, das ist Eis. Ich komme jetzt hier mit meinen Schafen auf die Weide und dann sind da so Siechen am Zelten. Küsel, du bist fleissig am Pumpen. Wie gross ist die Matte? Haben wir überhaupt noch Platz in diesem Hurenzelt? Ja, es gibt ein Viertel, muss ich wirklich zugeben. Wir haben hier fetten Hörnlisalat, Bier, Pringles, Sogar Besteck. Also wir sind richtig. Servola. Wegen dem eine potente Servala, eine unpotente Servala. Ja, weniger potente Servalas. Oh, hier ist ein Problem, ich bin gleich ein Tussi. Ah, da scheitert Die Stadtfrau aus Rütti bei Büren. Heftige City, Alter. Da muss man wieder helfen. Dann kannst du nicht mal das Bier selber Jo. Das ist eben, wenn man nie Bier trinkt. Miri, Prost. Jöschu. Jöschu. Alles Gute zum Geburtstag. Ja, Prost. Hello, darkness, my old friend. Ich kann nicht multitask. Merci Küssel und merci fürs Machen. Ja, wirklich. Sieht sehr nice aus. Frage mich, mit was für Glöhne hier im Zelt gelandet. Also wir haben alle Köder recht bei Miri entsorgt, wie man sieht. Bier, Alkohol. Oh, du hast den Tee ausgeleert. Hello, darkness, my old friend. Nein, Im Fall wirklich. deine Nase. Nastüchli, wir brauchen Nastüchli. Was schmeckt Los, los. Wow. Schnaps, der ist ausgeleert. Los, Miri, gib Vollgas. Wieso liegt hier Stroh? Die scheiß Serval, ich guck doch nicht in den Schlafsack. Das ist schon. Stinkt nach Schnaps. Wirklich ganz schlimm. Brauna. 5 Rappen gehen, der Schweizer Mann. Ja, das ist der Eskimo-Modus, weißt du noch? Ja, für seine Beerdigung ist heute. Also. Ja, Kusu, ja! Ja, also es gibt ja zwei Videos, hast du das ihr eigentlich schon gesagt? Ah, das von OnlyFans, kennst du das YouTube schon? und eins für No! Für dein neue OnlyFans. OnlyFans. As much as like he came from Mason. Nein, auch. Aber OnlyFans ist schon ein seriöses Business. Also ich habe geschlafen wie ein Baby. Und Und du hast ein bisschen verkältet irgendwie sogar, wenn du mich Nein, das fragst. ist meine Morgenstimme. Aha. Oh, die ist ja wunderschön. Ja, aber ist geil, so ein Tele, Alter, so ein Rucola-Tele. Am Morgen. Meinst du nicht das Ricola? Ist eigentlich kaum Rucola. Der Rucola-Tee, was? Jetzt hat er lang gebraucht, bis er den Witz hat. Ja. Geiler Witz. Ja, ist frisch und... ich Was habe ist jetzt deine Morgenstimme. Massnahme so gegen die Kälte? Die. In Angst. In Angst In machst du das? mache ich das. Nice. Die mehr kann ich nicht sagen mit Ich bin alles gespannt. Mehr, aber es hat sich Wie- gelohnt. Geht's warm? Nein. Du hast den Beutel warm gegeben. Nicht er dir? Ich würde sagen, das ist doch nicht das Konzept. Nicht mein Job. Dein Job. Also, Wie schmeckt eigentlich das Bier so am Morgen früh? Scheisse, wie gestern am Morgen. Braucht ihr wieder eine Auszeit? Vor was? neutrale Getränke. Stimmt, da habe ich gestern noch Kuss hat echt die fetteste Matratze mitgenommen. Am Morgen eins hat er jetzt das zweite Mal müssen aufpumpen, weil er echt schon am Boden gelegen ist. Ja, Kuss, ja! Und irgendwie am Morgen um 3 ist er echt wieder am Boden gelegen. Ja, Kuss, ja! Und weiter geht's! Hey Kuss, du siehst wirklich aus wie so eine, als wärst du irgendwie vor 15 Wochen Bergalpkühe hier gekommen. Hey, hast du mein Weihnachtsgeschenk schon drin? Da? Oh mein Gott, jetzt geht's wieder hoch ab. Kusu hat die Stöcke wieder montiert, Sound läuft, der Vibe ist hier. So muss es sein. Und ich glaube, das wär's auch gewesen. Merci fürs Schauen. Ciao, ciao. Kennst du Meinhard Esglied nicht? Das ist ein Deutscher. Das ist mein Kollege. Say